habe gar nicht gewusst, dass du in deinem früheren Leben Krankenschwester warst. Und sie hat nichts verlernt. Richtig professionell. Clarissa wollte mir sogar noch einen Geschäftstermin für heute Abend aufs Auge drücken. Und den hast du abgesagt wegen unserer Verabredung? Hättest du nicht gedacht, was? Gestehen Sie, Sie haben sich verliebt. Oh, Euer Ehren, ich bekenne mich in allen Punkten schuldig. Und ich fühle mich sauwohl. Ich werde Clarissa mit ihren eigenen Waffen schlagen. Cecilia wird diesmal für uns arbeiten. Meine geliebte Barbara. Klingt aber nicht besonders leidenschaftlich. Na, glaubst du wirklich, dass Clarissa darauf reinfällt? Dann machst du es selber. Ich kann doch nicht einen Liebesbrief an mich selber schreiben. Obwohl, dann bekäme ich endlich mal den Brief, von dem ich immer schon mal geträumt habe. Wie wär's mit Barbara, meine Angebetete? Willst du nun angebetet oder geliebt werden? Naja, beides. Also, wir schreiben wie folgt. Meine geliebte, angebetete Barbara. Moment. Erstes Datum. Friedenau, 2. September 81. So. Meine geliebte, angebetete Meine geliebte, Barbara. angebetete Barbara. Ausrufezeichen. Ja. Ich vermisse dich mit jeder Faser meines Körpers. Punkt. Ich sehne mich so sehr nach deinen Berührungen und kann es kaum erwarten, Komma, Ja. dass wir uns wiedersehen. Punkt. Punkt. So. Egal wo du bist, du sollst immer an mich denken. Deshalb schenke ich dir als Zeichen meiner grenzenlosen Liebe beiliegendes Saphir mit PH, ja. Saphir Collier, das meine Mutter schon getragen hat. Darf ich das Geschenk wenigstens mal sehen? Ja. Bitte schön. Das ist wunderschön. Ja, eine wirklich gute Kopie. Leider hat sich Clarissa das Ding unter den Nagel gerissen, das Original. Ich dachte, das ist ein Erbstück deiner Mutter. Ach, das hat sie doch noch nie gestört. Aber es müsste mit dem Teufel zugehen, wenn ich es nicht zurückbekomme. Wie willst du das anstellen? Cecilia wird mir dabei helfen. Von Arnstetten? Ah, nein. Mein Sohn, der wohnt schon eine ganze Weile nicht mehr hier. Haben Sie es mal unter seiner Nummer in Düsseldorf probiert? Aha, ja, dann kann ich Ihnen auch nicht weiterhelfen. Tut mir leid. Ja, gut. Wiederhören. Wer war denn das? Hennings Partner aus der Werbeagentur. Klang ziemlich aufgeregt, aber naja. So, wo waren wir stehen geblieben? Bei deiner grenzenlosen Liebe zu mir und dem beiliegenden Saphir-Collier. Ja. Das hat schon meine Mutter gesagt. Ja. Anna, ich habe nicht viel Zeit. Aber wir müssen dringend ein paar Takte reden. Worüber denn jetzt schon wieder? Es ist doch völliger Schwachsinn, dass du jetzt plötzlich ausziehen willst. Komm bitte, lass uns doch ein andermal darüber. Nein, jetzt! Denn wenn hier jemand auszieht, dann ich. Anna, bitte nicht das ganze Theater schon wieder von vorn, okay? Dass es zwischen mir und Florian nicht mehr läuft, das ist doch nicht deine Schuld. Anna, ich habe jetzt einfach keinen Bock auf solche Diskussionen. Bitte lass uns reden. Anna, ich verstehe dich ja. Aber das ganze Reden hat sowieso keinen Zweck, wenn Florian nicht dabei ist. Wieso Florian? Hier geht's doch um dich. Das geht uns alle drei was an. Sobald er aus Düsseldorf zurück ist, setzen wir uns zusammen. Versprochen.
ist denn mit dem los? Ich glaube, er muss zum Bahnhof. Und was will er am Bahnhof? Ich nehme an, er muss auf dem schnellsten Weg zu einer fröhlichen jungen Dame nach Düsseldorf. Fröhlich? Ja, so heißt sie jedenfalls mit Nachnamen. Vorne heißt sie Gina. Seit wann kennst du dich in Ramons Liebesleben aus? Seit er sich seine Liebesbriefe zu mir ins Büro faxen lässt. Sie schickt ihm Liebesbriefe zu dir ins Büro? Eigentlich war es nur ein S-Bahn-Fahrplan, aber mit einigen sehr netten Worten dabei. Hat sich Florian eigentlich wieder mal gemeldet? Nicht mehr, seit ich gestern bei ihm war. Ich habe nichts dagegen, dass er eine Zeit lang bei Jan bleibt. Braucht etwas Abstand. Und was mit der Schule? Ich schreibe ihm eine Entschuldigung. Wie bitte? Seit wann schreibst du denn so einfach Entschuldigungen? Also wenn ich daran denke, was du früher für ein Theater gemacht hast. Das war etwas ganz anderes. Ach, und was war da anders? Florian ist in einer Ausnahmesituation. So, Schule schwänzen ist Schule schwänzen, oder nicht? Im Moment geht ihm einiges durch den Kopf. Er braucht ein bisschen Zeit für sich. Nachdenken kann man auch nach der Schule, den ganzen Nachmittag lang. Es war gut, mit ihm gesprochen zu haben. Von Mann zu Mann. Da seid ihr drauf gekommen, dass Florian schon genug gelernt hat. Ja, nicht unbedingt, aber mir ist tatsächlich einiges klar geworden. Und mit solchen Typen muss sich Henning jeden Tag rumschlagen. Von wem sprichst du? Von Hennings Partner in der Werbeagentur. Einen Ton hat der drauf. An Hennings Stelle würde ich kein Wort mehr mit dem reden. Was wollte der Typ denn von dir? Er wollte wissen, wo Henning ist. War nicht sein Kindermädchen. Nein, aber seine Mutter. Trotzdem weiß ich nicht, wo er steckt. Eigentlich dachte ich, dass er in Friedenau sein würde, um an seine kleine Kellnerin zu trauen. Christoph weiß angeblich auch nicht, wo er ist. Du hast doch nicht etwa mit Christoph telefoniert? Ich? Wie komme ich dazu? Nee, der Typ von der Werbeagentur hat mit ihm gesprochen. Das ist schon irgendwie komisch. Henning muss doch aufzutreiben sein. Seit wann habt ihr euch denn nicht mehr gesehen? Er war ungefähr seit einer Woche nicht hier. Da machst du dir keine Sorgen? Mein Gott, Charlie, der Junge ist erwachsen. Auch einem Erwachsenen kann etwas zustoßen. Du solltest unbedingt was unternehmen. Also wenn mein Sohn eine Woche lang nichts von sich hören ließe. Sei froh, dass du keine Kinder hast. Ab und zu ist es ganz angenehm, wenn sie für ein paar Tage weg sind. Umso unangenehmer ist es, wenn sie nicht mehr wiederkommen. Also gut. Wenn du meinst, dann werde ich mich eben um die Sache auch noch kümmern. Wenn jemand wissen könnte, wo er steckt, dann wohl seine kleine Thekenschlampe. Auf Limits Lewinsky. Hallo, Sophie. Clarissa von Anstetten. Was gibt's? Entschuldigen Sie bitte die Störung, aber wissen Sie zufällig, wo Henning ist? Nein, Wieso? Warum fragen Sie mich denn das? Es ist doch hoffentlich nichts passiert. Nein, kein Grund zur Sorge. Ich müsste ihn nur dringend sprechen. Vielleicht hat er noch einen geschäftlichen Termin zu erledigen. Ich habe nämlich auch schon versucht, ihn zu erreichen und ich fange wirklich an, mir Sorgen zu machen. Jetzt beruhigen Sie sich, es gibt keinen Grund zur Sorge. Er wird sich bestimmt bald melden. Was macht Sie da so sicher? Weil ich Henning schon sehr lange kenne. Wiederhören, Sophie. Sie haben nach mir gerufen? Ja, Cecilia, ich habe heute Morgen mit Frau von Sterneck einige Papiere aussortiert. Wenn Sie so freundlich wären, die nachher einfach wegzuräumen. Ich habe nämlich noch einen Termin. Natürlich, Herr von Anstetten. Ja, gut. Die Briefe können Sie hier in die Schachtel tun. Bringen Sie die nachher hoch zu Frau von Sterneck ins Zimmer, ja? Selbstverständlich. Ach, noch was. Bei der Gelegenheit könnten vielleicht gleich mal ein bisschen mit Politur, ne? Gut. Die Schatulle können Sie liegen lassen, die gehört Frau von Sterneck. Kathi will sich nachher ein paar Ohrringe ausleihen. Natürlich, wie Sie wünschen. Herr von Anstetten, jetzt haben Sie mich aber erschreckt. Tut mir leid, ich habe doch meinen Terminplan glatt vergessen. Und ich dachte schon, dass... Was dachten Sie? Naja, vielleicht ein Einbrecher.
der so auf unseren Familienschmuck abgesehen hat. Ja, man weiß ja nie. Ja, da haben Sie vollkommen recht. Passen Sie gut auf. Sophie, was ist denn mit dir los? Clarissa hat mich gerade angerufen. Wie bitte? Was wollte die denn? Sie wollte wissen, wo Henning ist. Da ruft sie ausgerechnet dich an? Henning wird ihr doch sicher gesagt haben, dass ihr nicht mehr zusammen seid. Ja, ich habe mich auch gewundert. Ich habe das Gefühl, sie macht sich auch Sorgen, dass er so plötzlich verschwunden ist. Also ehrlich gesagt, ich glaube nicht, dass Henning sich einfach so aus dem Staub gemacht hat. Und was glaubst du? Kannst es ruhig sagen. Ich glaube eher, dass die ganze Geschichte mit Tanja zu tun hat. Ach so, ja, daran habe ich auch schon gedacht. Da ruf sie doch einfach mal an. Ach, das bringt doch nichts. Und wenn sie was wüsste, mir würde sie es bestimmt nicht sagen. Nein. Aber vielleicht rede ich mal mit Jan. Vielleicht kann der irgendwas rausfinden, wo Henning ist. Ich habe ihn beim Aufräumen gefunden. Gut. Mit Ihnen lässt sich wirklich arbeiten. Bist du sicher, dass dieser Brief nicht aus deiner Sammlung stammt? Das müsste ich ja wohl wissen. Also wenn der echt ist, dann geht das mit den beiden schon eine ganze Weile. Aber dass er dieser Schreckschraube Schmuck schenkt, der eigentlich mir zusteht, das ist ja wirklich die Höhe. So ist das nun mal. Kleine Geschenke erhalten die Freundschaft. Ja, aber es geht hier nicht um ein x-beliebiges Schmuckstück. Das ist das Saphir-Collier seiner Mutter. Das ist schon ein Collier. Davon hast du doch in deiner Ehe sicherlich kiloweise abgeräumt. Ach, darum geht's doch nicht. Charlie, er hat mir damals zur selben Zeit auch diese Saphirkette von seiner Mutter geschenkt. Christoph hatte gleich 2 davon? Er lässt von allen Familienschmuckstücken Kopien machen. Meinst du denn, dass einer von euch beiden eine Kopie gekriegt hat? Dieses Schlitzohr. Wahrscheinlich rennst du schon seit 15 Jahren mit einem Imitat am Hals herum. Ich finde das überhaupt nicht komisch. Es wird ein Nachspiel haben. Das garantiere ich. Hallo Ramon. Hi Gina. Mann, du siehst echt super aus. Du solltest Model werden. Danke. Aber ich arbeite lieber im Krankenhaus. Das ist mir sicherer. Ja, bei dem Anblick werden die Patienten sicher ganz schnell wieder gesund. Ganz genau. Ich weiß gar nicht, wofür wir noch Ärzte brauchen. Komm, setz dich doch. Ja, hallo, hier ist Sophie Lewinsky. Ich hätte gern mit Jan gesprochen. Ach so, ich melde mich später dann nochmal, okay? Danke übrigens für das nette Fax. Gern geschehen. Ich würde mir deine Antwort einrahmen und an die Wand hängen. Das solltest du lieber nicht machen. Wieso nicht? Naja, dann hast du dir bestimmt jede Menge dumme Sprüche von den Brandners anzuhören. Na, das glaube ich nicht. Die Brandners haben momentan andere Sorgen. Was ist denn los? Naja, es geht um Anna und Florian. Was haben die beiden? Die beiden haben Streit. Wegen mir. Es ist terrible. Wegen dir? Naja, eigentlich war alles ganz harmlos. Was? Naja, zwischen Anna und mir. Du hast was mit Anna? Nein, habe ich nicht. Ein Kuss. Mehr war da nicht. Meistens steckt aber hinter so einem Kuss viel mehr, als man eigentlich zugeben möchte. Ich wollte es nicht, glaub mir. Sie ist Florians Freundin. Ich würde nie was mit ihr anfangen. Sicher? Ganz sicher. Danke. Ja, danke. Das Lied habe ich mit Anna auch immer gehört. Das ist ein guter Song. Soll ich lieber ausmachen? Nein. Ist schon okay. Sieht aber nicht so aus, hm? An was denkst du? Nichts Besonderes. Ist nur so, ich glaube, ich kann einfach nicht mehr nach Hause zurück. Naja, jetzt übertreibt man nicht. Also, ich habe überhaupt nichts dagegen, dass du ein paar So Tage allein hier in meinem bleibst. Zimmer.
Ganz ohne Anne? Ein Scheißgefühl ist das. Am besten, ich suche mir gleich eine eigene Wohnung. Das wird sich schon wieder einrenken. Irgendwie. Irgendwie, ja? Wie soll denn irgendwie aussehen? Soll ich hingehen und sagen, du, das mit Ramon, das ist voll okay, das kann ja jedem mal passieren. Ach komm, ihr macht eben gerade eine Krise durch. Es ist keine Krise, es ist aus. Bei dir gab's doch auch mal diese Renate und Maren und da war's doch auch nicht aus. Hallo zusammen. Hey. Julia, kommst du mal kurz? Was gibt's? Es geht um Henning. Ja, was ist mit ihm? Er ist wie vom Erdboden verschluckt. Was? Ich versuche ihn seit ein paar Tagen zu erreichen. Das ist auch der Grund, warum er nicht auf unserer Geburtstagsparty war. Ich komme gerade von Arbeitex. Keiner weiß irgendwas. Ja, und jetzt? Jetzt fahren wir erstmal zur Werbeagentur. Unterwegs erzähle ich dir alles, okay? Mhm. Tja, gnädige Frau, eine wirklich gute Arbeit. Aber es ist und bleibt eine Kopie. Sind Sie da wirklich ganz sicher? Ganz sicher. Ich habe dieses Stück nämlich selbst vor 10, 15 Jahren für Ihren Mann angefertigt. Das habe ich mir schon fast gedacht. Solche Prachtstücke vergisst man nicht. Ich hoffe doch, dass Sie das Original sicher im Safe aufbewahrt haben. Ja, aber leider nicht in meinen. Es ist Ihnen doch nicht gestohlen worden. Nein, nein. Mein Mann liebt es nur anscheinend, kostspielige Geschenke zu machen. Und das interessiert doch hier keinen. Wir gehen. Vielen Dank für Ihre Bemühungen. Auf Wiedersehen. Danke. Wiedersehen, die Damen. Das haben Sie großartig gemacht. Wenn der Laden hier nicht mehr läuft, werde ich Sie beim Schauspielhaus empfehlen. Mit so guten Kunden wie Ihnen werde ich das wohl nicht nötig haben. Sie haben einen großen Gefallen getan. Obwohl es mir nicht ganz leicht gefallen ist, diese wundervolle Arbeit als Fälschung auszugeben. Ich hoffe, ich werde Sie in diesem Fall nicht mehr belästigen müssen. Nicht der Rede wert. Schließlich muss Ihr Familienschmuck wieder dorthin, wo er hingehört. Natürlich. Ich danke. Wiedersehen. Wiedersehen. Cecilia, wollen wir uns ein Collier ausleihen? Ich Ich schätze es nicht so sehr, von meinen Angestellten hintergangen zu werden. Aber Herr Graf, Sparen Sie sich Ihre Ausreden. Das war der letzte Job, den Sie für Clarissa erledigt haben. Das Spiel ist aus. Diamonds are the girl's best friend. Riecht das nicht wunderbar? Eine kleine Entschädigung für die entgangenen Brillis. Prima Idee, Charlie, aber alles Essen dieser Welt kann mich nicht über diese Kopien wegtrösten. Oh, na, wenigstens lässt du dir die Laune nicht verderben. Ich könnte so eine Schlappe nicht so schnell wegstecken. Mache ich auch nicht. Aber jammern hilft da nicht. Ich muss handeln. Und wie sieht dein Plan aus? Du fährst nach Friedenau und zwingst Barbara mit einem Dolch das Ding rauszurücken. Das wäre eine Möglichkeit, aber viel zu umständlich. Außerdem hasse ich Gewalt. Was willst du also tun? Schon alles in die Wege geleitet. In wenigen Stunden werde ich mir das echte Collier umhängen. Also, ein paar Informationen. Sie können mir doch nicht erzählen, dass das alles war. Also, raus damit. Was haben Sie Clarissa noch alles gesteckt? Jetzt reden wir erst mal über die Briefe. Da stecken Sie doch auch dahinter, oder? Also, das war so. Ich habe diese alten Umschläge. Naja, Sie wissen ja, welche ich meine. Also, die habe ich Frau von Anstetten gegeben. Das ist unglaublich, sich an unseren Privatsachen zu vergreifen.
Und was haben Sie sonst noch alles mitgehen lassen? Mehr nicht. Bitte, das müssen Sie mir glauben, Herr von Anstetten. Was hat Ihnen Clarissa für diesen schmutzigen Job bezahlt? 2.500 Mark. Pro Information, oder wie? Nein, nein, monatlich. Und für diesen läppischen Betrag riskieren Sie ins Gefängnis zu wandern? Gefängnis? Aber bitte, Herr von Anstetten, ich tue alles, was Sie von mir verlangen. Bitte, aber keine Polizei. Was denn? Ich soll so tun, als wäre nichts geschehen? Das ist ein bisschen viel verlangt, nicht? Gefängnis? Das... Bitte tun Sie mir das nicht an. Ja, das hätten Sie sich früher überlegen sollen. Aber ich will noch mal Gnade vor Recht ergehen lassen. Das werde ich Ihnen nie vergessen, Herr von Anstetten. Niemals. Davon gehe ich aus. Aber da ist noch was. Das Collier, das Sie immer noch in Ihrer Bluse versteckt haben. Oh. Das hätte ich fast vergessen. Entschuldigen Sie bitte. Hier, bitte. Nein, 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 nein. Geben Sie es meiner noch Ehefrau zurück. Schließlich gehörte sie ihr. Selbstverständlich, Herr von Anstetten. Aber keine faulen Tricks. Ich werde es überprüfen. Nichts. Kein Name, keine Telefonnummer, kein Reisebüro, nichts. Ich verstehe das überhaupt nicht. Henning ist doch gar nicht der Typ, der einfach so drauf losfährt. Ach Quatsch, nein, dessen Reisen sind total durchorganisiert und dann weiß auch seine Sekretärin genau, wo er ist. Hallo. Gut, dass du angerufen hast. Ich hätte es zu Hause eh nicht mehr ausgehalten. Hallo, hast du Hennings Handynummer? Vergiss es. Das hat er seit Tagen nicht mehr eingeschaltet. Und hoffentlich ist nichts passiert. Er war schon seit ein paar Tagen nicht mehr bei Avatex und wenn, dann war er meistens betrunken. Was? Wer sagt denn sowas? Seine Mitarbeiter. Angeblich hat er kurz bevor er das letzte Mal da war, nur noch einen dicken Mann markiert. Okay, was ist mit Clarissa? Weiß die vielleicht was? Angeblich nicht. Sie hat mich heute angerufen, ob ich was weiß. Ich wollte nur mal in Hennings Apartment. Ich habe seinen Schrank durchwühlt, aber alles ist noch da. Vielleicht ist er wirklich nur ein paar Tage verreist. Oder er hat keine Zeit gehabt, zu packen. Hallo? Ach, das kann doch gar nicht sein. Bist du dir ganz sicher? Das glaube ich einfach nicht. Okay. Was ist? Wer war das? Sag schon. Das war Christoph. Ja, und? Was hat er gesagt? Er hat eben mit Hennings Agenturpartner gesprochen. Henning hat die Firma total runtergewirtschaftet. Sie ist fast im Konkurs. Was? Aber nicht nur das. Er hat vorher noch schnell die Konten leergeräumt. Wie viel? 200.000 Mark.